Slot Ansbach ist tours nicht dat grötzte, man sag's ein von de schönsten Slötter in Norddeutschland. Bobentau, ein von de ältesten. Dat Slot stammt ut dat 16. Jahrhundert. As en Merkenslot liegt des schneewitte Bau in den Park mit de aulen Bäumen. Eins, wat de Besucher hier zu sehen kriegt, stammt ut dat 18. und 19. Jahrhundert. Die Soken heuert dat Slot to und vertellt von de Bewohners und de enkelten Eichners, die dat hier geben het. Sie 250 Jahren nimmt de Ingangshall de Besuchers nu all in Empfang. Man, dat wär nicht immer so. Als sie dat Slot in 16. Jahrhundert baut hebt, käm ein von Ingang in en Raum, der wär so groß als dat heile Mittelhus. Slot Ansbach ist ein so neumten Drehhusbau. Sie hebt 3 Hüs mit Dach blangnanner hochtrocken und dat ob en meist quadrotsch Grundhecken. An der Ecken fot 4 Tons die Anloch to ein Bau zusammen. Die Symmetrie und der Leif tot dekorative Detail sind typisch für die Architektur von 16. Jahrhundert. Ansbach heuert mit zu den schönsten Renaissance-Bauten von Schleswig-Holstein. Man, ein Machtsymbol ut vergangene Tiden hebte se gönnt. Den Wotergroben. Hey erinnert an Borchanlogen ut dat Mittelöller. Du ha so wat en wehrhaftig von Gschon. Man, as se 1575 den Grundstein für der Anloch lecht hebt, du ha in allang Fürwopen. Und de hebt sich durch en Wotergroben jo nun nicht mehr abholen loten. Bauherr Peter Rantzau kümmt ut ein von der 8 bursten Familien von Herzogtum Schleswig-Holstein. Slot Ansbach wär sie in Owendale. Het afmuckt, dat dat Slot ob ewig die Familie to hören soll. Man, in 18. Jahrhundert, da han de Rantzaus kein Glück nicht mehr. Sie verloren je mehr Vermögen und mussen dat Slot verköpen. Der rike Kaufmann Heinrich Karl Schimmelmann lech 180.000 Dollars op den Tisch und kundet Slot von auf den 13. Mai 1759 sin eigen neumen. Wat von doch für Masselüdert Auto wär früher de Perkutsch en gut sichtbar Taken von Prestige. Schimmelmann wär Tursin Tiet ein von de riechsten Kiels in ganz Europa. Hey ha, ich mo bet to 6 Peer für sin Wogen. Dat kann en auch hier an dat Peergeschirr, wat se hier obbo mit hebt sehen. Mann, sie hebt es et Prachtgeschirr bloß tot end von en Reis anlecht. Und den einfachen Grund. Dat gode Geschirr schul ob de Landstroten nicht schietig waren und kein Schoden nicht nehmen. Von der Ingangshall kunde Besuchers direkte Magno des Biestuf hinkommen. Die wenn sind ut Ekenholt, wat se ut Paris kriegen hebt. En wann smuck ut Holz, Leder oder Stoffen seh ich nicht bloß smuck ut, nee, de schul auch für Kühl und Fuchtigkeit wohnen. Betto fertig Menschen kunden an den groten Mahagonidisch sitten. Nu kann dat in so'n oulet Hus jo bannig kolt waren und en smucken oben ut Fayence bringt nicht bloß warms in des Duf, nee, hey süd auch noch richtig smuck ut. Fayence, dat is en brennt und glasierten Ton. Über de Dörren hebt se Billers, so neumte Supraporten in Arbeit. Dat heit, se sind as ein Deel von en Wandsmuck und nicht as eigen Kunstwerk dacht. Ob dat rechte Bild seht wie eins, wat in en gode Supprin heuert. Links seht wie en fadig Förspies. Ach, darf ich feststellen? Heinrich Karl Schimmelmann, der rike Kaufmann, der dat Weiswerk hier 1759 köft het. Junge, die wat sind düsse Billers bunt und wat koint die Lüchten. Da dankt wie in besonner Technik, die sich Enkaustik neumt. De Farbpigmenten wart dobi in hittet was ob den Mol in der Grund obdrogen. De blaue Tornstuf. De Molerin in Blau und Ocker sind wohl noch für das Jahr 1855 entstanden. De Gornsol, de wär blang des Biestuf de zweite grote Feststuf von Slot. Auch hier hätt Schimmelmann Holz für de Wände set. Man, anders as in de anderen Stufen wit anstreken und mit güllen Snitjereien utsmückt. Dat se von doch mehr so ockergel sind, liegt an der Nähe Pfoten unter den 19. Jahrhundert. Von doch sit hier ein jung Künstler an Flögel und spielt uns wat. Lot uns mal kott lustern und genäht.
In der großen Vitrine von das Porzellankabinett hier ist das Porzellan von der Familie Schimmelmann utstellt. Das wäre das schönste und dürste Porzellan, was in 18. Jahrhundert kriegen kann. Porzellan ut Meißen und Royal Kopenhagen. 1757 ist das Slot fuchtig und kalt. Die Stockwagen sind durch smalle Wendeltreppen verbunden. Du kommst bloß in Gößmarsch rob. Schimmelmann lässt ihm afrieden, ein Treppenhus mut her. Dafür muss das Slot pur Rüm abgeben. Boben in der Belle Etage wird der größte Festsaal von Slot. Schatzmeister Urenkel Ernst Schimmelmann hätte im 1855 in 2 lüttere Sohlen in der Deilen loten. Damals habt sie allang nicht mehr so Foken ein große Seltschop hat. Diese erste Sohl ist mit Möbelmang, Plastiken und Billers ut den Besitz von Schatzmeistertochter Julia Reventlow utsterfährt. Dat Möbelmang kommt ut Paris, man die Billers und alte Haupen Mitbringsel ut Italien. Dat Sofa wär man bloß für Ehrengäst dacht. Ob de beiden Stöhl in de Mern mit de polsterten Oblogen ob de Rüch sieht, do hebt sich de Keels gern rittlings rob set und de Arms ob de Polster lecht. Die Doms hebt sich anständig, als ich dat nun mal für ein Dom heuert hinset. Dieses Stöhl neumt ein Voyeusen, also Taukikerschen. Und für die Taukiken, da werden sie auch gemogt. Biet Kurtensbett tut Bispel. 2 Voyeusen, die frei in der Stuf abstellt sind, wären für was anderes dacht. Ob den Hogenstuhl seht ein Herr, ob den anderen ein Dom. So können sie sich mal wat neuger innerholen. Mann, wo kein sit do denn? Dat is Caroline Schimmelmann. Sie knütt hier just ein Corsagenband. Eine Schlaufe einfach oben über das Hörnchen, sodass das Band gefangen ist. Und dann habe ich da eine Schlaufe. Siehst du das? Hier ist jetzt eine Schlaufe und die kann ich zuziehen. Und dann habe ich einen Knoten gemacht. Und so kann man so ganz lange Knotenschnüre machen. Und das zum Beispiel, um ein Korsett zuzuschnüren oder eben um dekorative Techniken in der Stickerei zu verwenden und das aufzunehmen. Und das nennt man im Französischen Lucé und im Deutschen Strickgabel, obwohl man eigentlich gar nicht strickt. Kickt wir uns mal dat Pelliccia-Kabinett an. Dat heit so wie dat der italienische Maler Giuseppe Anselmo Luigi Pelliccia die Wanddekoration molt het. De Festsohl ist de zweite Haar von den großen Festsohl, den dat Mol eigens geben het. Früher ging de Sohl über de heile Deepte von erste Stockwerk. Man 1855 hätten sich mehr lüttere Seilschuppen droppen. So hätt en den Sohl umbaut. Tot Anfang von 19. Jahrhundert ging dat mit de Industrialisieren los. So gibt dat auch in den neuen Festsohl von Ahrensburg Stücken, die sie mit de Maschinen muckt hebt. Dat sternförmig Holzparkett tut Bispel. Noch unter 18. Jahrhundert dagegen stammt düsse graute Standglock. To jed in vollen Stünd kun in dat Fleitenspiel von Josef Haydn heuern. Die Glock ist in klassizistischen Stil mogt. In der Blöcherstuf sind bloß pur wenige Möbels im Rundisch obstellt. Was dat heit, hätt ob dat Ecksofa in gelen Salon Otto von Bismarck gern säten. Ernst Schimmelmann wär ein groten Frünn von Bismarck. So, ich hab schon nur Lust mogt Süpsen aus Slot Ahrensburg hin zu fahren und dat einfach eins muss Süpsen nipp und nau anzukicken. Denn mit de Augen sieht denn doch noch viel mehr.